Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Secret of Evermore auf Pelzig oder so ähnlich. Ja, in der letzten Episode habe ich mich fett verrannt und ich glaube es wird Zeit, dass wir unser Flügelei setzen, weil das bringt nix. Ich bin hier volle Wumme ans falsche Ende gerannt. Ich habe schon selber gemerkt, ich muss einfach nach wie vor der Kobolde folgen. So, zack. Also, immer deine Viecher folgen. Und nicht einfach planlos in die Gegend rumrennen auf gut Glück, wie ich das jetzt gemacht habe die ganze Zeit, in der Hoffnung, dass man so der Weg, dass wir so eventuell den Weg zum Alchemist finden, weil das war vollkommen in die Sackgasserei gerannt, wo ich durch rein bin. Dementsprechend muss ich mich an die Kobolde halten. So, nochmal Granaten drauf. Okay, das zieht ordentlich bei den Viecher ab, echt. Ich kann aber nicht sagen, warum. Und zack. So, jetzt mache ich aber auch noch mal kurz reingucken. Wie sieht es denn mit meinem Speerlevel aus? Oh, ja, der bitter. 2,38, okay. So, was seid ihr dann, ihr Klobolde? Ja, kein Klobold im Baum drin, okay. Das ist schon mal kein gutes Zeichen. Autsch, autsch. Die zeigen, glaube ich, auch nicht den Weg an, sondern einfach nur, wenn einer da sitzt, dann ist gut, so nach dem Motto. Och, Hund, das war unnötig. Schild, nicht weitergehen, okay. Aber den Gegner will ich jetzt trotzdem noch platt haben. Der bringt halt Erfahrungspunkte und Goldmünze ein. Insofern, komm her. Patsch. Ah, scheiße. In Baldur's Gate würden wir es auch wegen der Erfahrungspunkte machen, also komm schon. Insofern, da bin ich jetzt ehrgeizig bei so einem Scheiß. Hund, du hast einfach nicht drauf. Du hast einfach nicht drauf. So macht man das, Hund. Und jetzt, ouch, ja, genau so kriegt man majestätisch auf die Fresse. Aber na Allah. Im stinknormalen Angriff noch der Finisher gelandet. Hervorragend. Okay, hier müsste jetzt einer sein. Ja, da sitzt wieder in einem Baum. Und guckt, wiescht. Das ist halt immer sehr frustrierend. Wenn man das Ding schmeißt und dann trifft es nicht. Nachdem man dann ewig geladen hat für diesen Mist. Komm schon. Kriegen wir schon irgendwie hier. Weiter hier lade. Und. Och nö! Mann! Also irgendwie bin ich noch fertig. Man muss dazu sagen, es ist der Tag, an dem ich aus Israel zurückgekommen bin. Es ist Mittwoch, der 6.9. Und ich habe den ganzen Tag gestern eigentlich durchgemacht. Ich war von 6 ab der 6 auf der Bär. Und war bis nachts um 4:30 in etwa beschäftigt damit, zum Boarding zu kommen am Flughafen in Tel Aviv. Und von dort aus, ja, habe ich dann ein bisschen im Flugzeug geschlafen. Das soll mir reichen an Schlaf erstmal, damit ich heute wenigstens noch ein paar Let's Plays aufnehmen kann, habe ich mir nur gedacht. Und ja, deswegen sitze ich an dem Tag, an dem ich aus Israel jetzt komme, bin noch hier am PC und mache meine Let's Play-Aufnahme. Weil Wochenende ist ja wieder Lab und, ne? Ihr versteht das Dilemma. Und es muss ja irgendwie alles noch am Schnürchen laufen. Ich mag da einfach keine Lücke drin haben. Ich weiß genau, dass ich beim Lab halt, Freitag geht's halt wieder los, Solonia. Da mache ich dann meine Meisterprüfung als Magier. Und ja, da weiß ich ganz genau. Wo rennt dann der hier, der Kerl? Egal. Ja, dann weiß ich wieder genau. Es geht einfach wieder nicht. Und dann ist am 11.9. am Montag mache ich ja noch Livestream. Das heißt, insofern werde ich am 11.9. wahrscheinlich auch viele Aufnahmen noch machen, damit ich wieder für die Woche Material habe, genau. Und werde dann abends den Livestream starten. Also ich habe wirklich volle Kanne Programm, muss ich sagen. Mein Körper funktioniert derzeit auf Hochleistung. Ich merke, wie ich mit wenig Leistung tatsächlich doch irgendwie relativ gut auskomme. Also man kann, wenn man will. Das liegt auch an dieser Routine, die ich in Israel so gekriegt habe. Mit diesem ganz früh Aufsteher und schon ganz früh Arbeit erledigen. Also ich muss sagen, da hat sich mein Körper doch irgendwie doch schön dran gewöhnt. Und ich kann auch jetzt nochmal so Arbeit leisten, ohne dass ich, wenn ich direkt vom Flughafen komme, einfach ins Bett fall und tot bin.
wie das vielleicht auch früher der Fall gewesen wäre. So, jetzt saugen wir da noch ein bisschen ab. Energiesog erreicht Level 1. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr schön. Sowas gefällt mir gut. Haben wir da gleich wieder einen Panzer-Minus. Mhm. Ja, ein bisschen mehr kriege ich auf jeden Fall. Das ist schon nicht schlecht. Gut. Komm schon her. Komm schon her. Du Glutdrache. Immer diese Glutendrachen hier. 30. Ui, der ist irgendwie sehr stark auffällig gegenüber Alchemie. Im Generellen habe ich das Gefühl. Hoppla, da bist du. Aber dafür ist er gegen Waffe relativ gut gefeit. So, 46. Okay, ja. Also Alchemie macht anscheinend bei deiner Bursche sehr viel mehr Schade als normale Arggriffer. Außer er wird von einem wilden Pudel angefallen. Das hält ja nicht so gut aus. Okay, ich glaube, hier sind wir definitiv richtig. Die Panzerminoen, oder wie will man dazu sagen, Minoen? Ich kann es nicht sagen. Auf jeden Fall, die Viecher halten ein bisschen mehr aus, was die physische Sache da angeht. Quatsch, was die alchemistische Sache angeht. Da hockt wieder ein Kobold drin und guckt, wie ist. Und ist hier noch einer vorhanden? Ich glaube nicht. Aber, Moment. Aber ich glaube trotzdem, dass das gar nicht mal so verkehrt ist, wo ich da rumlatsch. Doch, es ist, glaube ich. Auf der anderen Seite, komm, ich habe den Weg noch irgendwie im Kopf. Ich renne das jetzt durch, schnell. Ne, da geht's dann nämlich noch links weiter. Weil ich habe noch irgendwie im Kopf, wenn man links rumgeht, nachdem man so lange die Allee entlang gerannt ist, dann, ist dort der Alchemist, der irgend so Formel noch parat hat, oder was eh wieder so unnützige Formel, die ich sowieso nicht verwende. Insofern drauf schieße, wenn ich es jetzt nicht hinkriege. Okay. Jawohl, da ist überall noch Kobold parat. Das ist schön. Let's. Und gib mir Energie. So, und in seinem Matsch ist Nektar. Ja, Prost Mahlzeit. Ob ich den Scheiß fresse tät, ich weiß ja nicht. So, du drauf. Jawollo. Wie schaut's aus, Kobold? Nee, das scheint eine hauselfenfreie Zone zu sein. Dann gehen wir auch schnurstracks wieder zurück. Und zack, zack. Dann wahrscheinlich hoch, ne? Oder gehe ich jetzt gerade einfach nur den Weg zurück? Ich kann es gerade nicht beurteilen. Auf jeden Fall sind überall Kobolde. Also von daher, es muss irgendwie stimmen. Egal, ob ich jetzt zurückgehe oder ob ich jetzt richtig gehe. Oh, ich hasse so Dinger, wo Orientierung Frucht ist. Ich bin so mies in sowas. Hauptsache nur laut geplärrt und gegreint. Ach Mist, jetzt trifft das Ding auch nicht. Okay. So, machst du fertig? Och, Hund. Ich verlass mich doch auf dich, Wegstück das. So. Och, Mann. Ackermann. Du dummer Hund. Ach, also, da stellen wir uns gerade alle irgendwie wie die letzte Leute. Das Areal mag ich, ne? Das kann ich jetzt mal. Und da ist wieder so ein Wichtel. Okay, Treffer und Nektar. Da ist auch wieder einer. Also ich bin auf jeden Fall richtig. Oder? Ja, die Musik verändert sich. Nein! Verdammte Scheiße! Ihr habt es wahrscheinlich schon längst bemerkt. Oh, jetzt stummt der mich auch wieder zurück, der Knetkopf. Gibt's dann das? Leichte Aggression. Wusa. Wusa. Jetzt renne ich einfach nur noch. Okay. Ist hier ein Kobold? Jawohl. Ab jetzt renne ich einfach nur noch durch. Ich will jetzt noch diesen scheiß Weg finden, wenigstens in der Episode heute. Ihr merkt wahrscheinlich wirklich, wie ich einfach nur hundsmiserabel in sowas bin. Und ich habe den Weg leider echt nicht mehr auswendig parat. So, da geht's auf jeden Fall weiter. Und ich habe mich noch gefröt. Oho, da war Pelzer. Oh, der hat sich gefröt. Nee, ich Knetkopf, reh mich noch wie Bolle da drüber,
dass ich hier das Gebiet verändert habe und dass die Musik anders ist. Natürlich bin ich mal wieder voll am Anfang gelandet. Alter Dummkopf. Mensch, nee, das sind keine Kobolde mehr. So, dann kann ich das wenigstens noch machen. So Sprenger der Ketten mäßig. Oh, die halten mal zu viel aus. Da esse ich lieber einen Salat. Oh, der ist gerade aus dem Schatten gekommen hier, der Minos. Okay, da ist wieder einer. Irgendwie sind die goldig und widerwärtig zugleich. Also so als kleine Haustiere, die man so trete und rumscheuchen kann, wären die nicht schlecht. Okay, da war nochmal so ein Wegschild. Mann, wie der Toad von der Gummibärenbande, falls er das noch kennt von früher. Die Gummibärenbande mit dem Toad wart. So erinnern die mich so Mistviecher, die man treten kann, aber irgendwie trotzdem als Haustier so halten kann. In Anführungszeichen Haustier. Nicht als würde ich mal Haustier treten. Damit hat es nichts zu tun. Ihr wisst hoffentlich, was ich meine. So. Okay. Und. So. Jetzt haben wir wieder Auswahl zwischen rechts und links. Ich gucke gerade, ob irgendwo Sophie noch rumhängt. Nee. Dann kann das nicht der Weg sein. Dann müsste das hoffentlich der Weg sein. Ja, ist er. Sehr gut. Zack. Also hier bin ich auf jeden Fall schon irgendwie richtig, denke ich. Ist da noch einer? Jawohl. Platsch. Sehr schön. Und ich habe am Anfang wirklich noch gedacht, die zeigen einfach mit ihrer Blickrichtung den Weg an. Aber okay, da habe ich mich auch anscheinend ordentlich vertan. Sehr gut. Okay, aber es dürfte irgendwie der richtige Weg sein, denke ich. Mann. Leverwash erreicht Level 23, okay. Machen wir den auch noch. Weil dann dürfte der Ackermann auf jeden Fall auch noch sein nächstes Level kriegen. Können wir uns noch ein bisschen erfrischen bei der Gelegenheit. Und können noch eine Hades-Granate hinterher ballern. Und? Jawohl. Nektar im Drachenleib. Das schmeckt. Das gibt so richtig Tinte auf den Füller. Und? Jawohl. Sau gut. Ich glaube, wir haben es bald. Oder ich hoffe es zumindest irgendwie sehr stark. Da ist nämlich wieder so ein Schild. Ackermann erreicht Level 24, sehr gut. Fast geschafft. Okay. Ich nehme dich beim Wort, Schild. Okay, da zeigt wieder der Kobold noch unten. Ja, Mist. Okay, das war jetzt Mistaktion. Nee, das bringt uns... Ah, doch, da hockt er. Da hockt er, der kleine Drecksack. Und will uns weismachen, wir wären hier auf dem falschen Weg. Indem ich ihn nicht sehe. Aber da macht die Müdigkeit definitiv auch viel mit, muss ich sagen. Und spielt da hier sehr viel Reihe. Also erschöpft bin ich auf jeden Fall. Nicht so K.O., dass ich gar nichts mehr machen könnte. Aber K.O. bin ich definitiv. Und die paar Stunden Schlaf, das war auch eher so... Einfach nur, dass ich nicht umkipp. Oh Mann. Aber Musik verändert sich. Und es geht dann noch aber. Ah, viele Kobolde. Okay. Und die beschwören... Niemand überquert die Brink von der Morph-Kopierer. Zwilling. Auf jeden Fall nicht, ohne sein Leben zu verlieren. Aha. Uiuiui, der hält aber auch ordentlich aus. Die Morph-Kopierer, Doppelgänger wird er jetzt einfach nur genannt, okay? Ja, die Morph-Kopierer scheinen sich durch diese Kobold-Magie hier anscheinend zu bilden. Zwilling mit dem Hund drauf und dann war's das. Okay, noch einmal. Ja, da haben wir nur so Ackermann-Kopie. Mit der gechillte Zwischenboss-Musik. Also es ist bei weitem noch nicht der Endboss hier von dem Lader. Aber ich habe den komplett vergessen, muss ich sagen, den Zwischenboss. Ui, der zieht aber echt gut ab. So, Moment. Gut, dann saugen wir jetzt nochmal ab. Der dritte Doppelgänger haben wir jetzt auch noch. Ja. Gut. Ein bisschen Energie klauen und bei der Gelegenheit ein bisschen die Alchemie pushe, ist auch nicht verkehrt.
Zumal der so auch gar keine Gelegenheit hat, sich irgendwie zu regenerieren, um noch irgendwas zu machen. Was recht praktisch ist. Okay. Nitro hat er angewendet. Aha. Ob das noch wirkt? Ich glaube nicht. Sehr schön. Excalibur-Erhalter. Sehr schön. Stimmt, da war ja noch was. Moment, gucken wir uns gerade mal, was das kann. 30. Während der Speer, der Bronzespeer ist auch auf 30. Okay. Der Drachentöter war auf 20, Excalibur auf 30. Sehr schön für den mittelalterlichen Kontext. Ich bleibe aber dann doch lieber wieder bei meinem Bronzespeer, weil wir werden bald neue Speer kriegen. Und bis dahin mag ich den wenigstens so halbwegs auf Vordermann gebracht haben. Okay. Oh, da ist ein kleiner Bu. Wow, ich hab den Kampf beobachtet. Du bist so stark. Du bist viel stärker als der andere Ich. Ich kann es zwar nicht verstehen, aber ich hab's mit eigener Augen gesehen. Magst du das Spielstand speichern? Ja, das ist doch mal eine gute Idee, oder? Waldbrücke. Tschüss. Ja, mach's gut. Naja, im Mittelalter hat man nicht viel zu tun gehabt. Da hat man immer an solche Brücke geguckt und hat jemand zugeguckt, wie sich so zwei Ritter auf die Fresse geschlagen haben. Wobei das eher so ein neuzeitlicher Gladiatorenkampf war. Aber mit mittelalterlicher Waffe dafür, also immer hier. Gut, das sind die Koboldis. Ja, da steckt wieder einer drin. Ja, da muss man echt höllisch aufpassen jetzt. Nee, da steckt keiner. Mist. Du war auf jeden Fall kein Kobold. Aber ein Drache. Okay. Ich glaube, die kommen auch später noch als Gegner vor, diese Kobolde. Und werden explizit als Kobold bezeichnet. Aber ich bin mir absolut nicht mehr sicher. Was Gotika angeht, die Welt, habe ich sehr, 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 sehr viel vergessen. Das ist ja fast, als würde ich es wieder von Anfang an spielen. Okay, du sitzt da, der Wicht. Und weiter. Gott. Und unseren Endboss vom Schattenwald kommt ja auch noch. Moment, da ist wieder so ein Schild. Todesstadt, 5 Kilometer. Ja, wenn das nicht erbaulich klingt. Okay. Also jetzt haben wir auf jeden Fall zumindest einmal ein schönes Ziel vor Augen. Wenn mich Todesstadt nicht motiviert, weiß ich auch nicht was. Oh, du bist ja gar nicht feindlich. Hi. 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 Deine Güte ist bewundernswert. Mich aus dem Brunnen zu retten war eine gute Tat. Du hättest mich doch auch verenden lassen können. Nimm das Geschenk als Zeichen von meiner Anerkennung. Drachenmünze erhalten. Okay, geil. Was macht das? Und deswegen hat es sich jetzt auch auf jeden Fall gelohnt, den aus dem Brunnen zu holen am Anfang. Wenn wir es dann... Das ist bei Gegenständen, glaube ich, dabei. Genau, Drachenmünze, da haben wir es. Erhöht die magischen Abwehrkräfte des Besitzers. Ja, das ist doch schon ziemlich geil. Danke für deine Hilfe. Wir werden uns wiedersehen. Okay. Also jetzt haben wir auf jeden Fall einen Oglin als Freund. Das ist auch schon mal nicht schlecht. Interessanterweise ist er aber dann fortgerannt, als ich ihn aus dem Brunnen gerettet habe. Vielleicht hat er ja Angst gehabt, dass ich ihn dann attackieren würde oder so. Okay, bei dem können wir auch nicht handeln oder so. Und ansonsten gibt es hier auch nichts mehr für uns zu tun. Jo, jetzt haben wir das auf jeden Fall abgemacht. Moment. Das ist das hier. Ist das richtig hier noch? Ich glaube schon. Genug Nektar habe ich auch noch. Wer hätte es gedacht? Todesstadt 5 Kilometer. Genau, da bin ich drauf vorbeigelatscht. Und dann müsste ich wohl Dohi gehen. Genau, da ist nämlich auch wieder so ein Wichtolosaurus. Okay. Also der Todeswald ist definitiv... Todeswald, sage ich. Der Schattenwald ist definitiv schon eine Strecke, mit der man zu rechnen hat. Muss man klipp und klar sagen. Nicht mein liebstes Gebiet. Aber dafür finde ich das ganze Feeling von der Welt Gotika ziemlich geil. So. Viele Leute sind ja echt so ein Anti-Car-Fan. Muss ich sagen. Finde ich zwar auch cool. Wow, 203 nur mit der Formel. Leckt mich am Arsch. Das macht ja richtig was aus. Ja, da sitzt wieder einer. Ja, der dreht sich auch. Okay. Ja, Antika hat mich jetzt von der Gesamtstimmung schon auch
nicht so vom Hocker gerissen, aber es war schön die Welt, auf jeden Fall. Aber es hat einfach nicht, mich so nicht vom Hocker gerissen. Und ansonsten täte ich sagen, dass bei Antika halt auch die 2 Tempel die Dinger sind, die mich halt immer total demotivieren. Ich hocke bei der Welt und denke, oh, scheiße, ich muss wieder in diesen Minotauren-Tempel rein und ich muss dann wieder in diese eklige Pyramide rein. Und da bin ich irgendwie etwas unmotivierter, als ich für ein Let's Play sein sollte. Aber ich hoffe, ich habe es trotzdem ordentlich kommentiert. Galgenberger, 5 Kilometer, das klingt sympathisch. Das klingt richtig sympathisch. So, gehen wir mal hier. Und was haben wir dann da noch? Energiesog. Entschuldigung, ich muss ab und zu diese Psycho-Geräusche einfach machen. Okay, der Hund hat es jetzt für den Arsch gemacht, aber 100 Goldmünze habe ich wenigstens gekriegt und nicht nur irgendeinen unnötigen Nektar. Okay, da kann man bestimmt hochgehen, Vater. Weiterer Weg, oder? Nee, natürlich nicht. Ah, doch, da hockt doch der Knetkopf. Wenn man so ein Knetkopf mit Bär ist, ist man schon recht leicht zu übersehen. Upf. Und Energiesog. So. Autsch. Wieder voll auf die Gosch. So, weiter geht's. Ich will die Formel durchaus richtig schön aufleveln. Nee, das wird jetzt wahrscheinlich Instant Killer. Machen wir doch mal so einen Feuerball. Ja. Okay. Wo geht's dann hier bitte weiter? Jetzt wollen mich die Kobolde irgendwie verarschen, habe ich das Gefühl. Also jetzt machen sie sich gerade so einen Spaß draus. Bisschen Yankee-Verarscher. Dann aber da rum, oder? Ja. Und dann hier. Wie schaut's aus? Ich glaube nicht, oder? Nee, das ist eine Sackgasse. Okay. Wie war denn das jetzt? Von links komme ich. Oder? Oder? Komme ich von links? Was ist da noch unter? Nee, das ist eine Sackgasse, okay. Sehr suspekt, sehr suspekt. Da komme ich do von links, ne? Das heißt, ich kann do runter und do rein, oder? So, jetzt gerade mal gucken, ob da irgendwo ein Schild ist. Ja, genau, Galgenberger. Okay, dann komme ich von hier aus. Und muss dann da hoch und dann da links rein. Dann müsste das der richtige Weg sein, oder? Ja, da sitzt wieder so ein Pimpfarino. Und da sitzt auch wieder so einer. Okay. Oh, Gebietsmusik ändert sich wieder. Jawohl, das ist unser Boss. Das ist unser Boss. Und zwar der gute Baumdrache. Sehr schön. Okay. Ui, das macht schon mal ordentlich Schade. So, dann als Strophe und Wetter will ich darum. Den finde ich auch irgendwie schön animiert, wie der so an dem Speer rumkaut. Und wie Drache natürlich Feuer spucken, wenn der mit Feuerball als Alchemistenformel dann dargestellt. Finde ich eigentlich auch eine schöne Lösung. Hades-Granaten erreichen Level 2. Uiuiuiui, also Schade machen wir auf jeden Fall gerade. Und der Drache rülpst ziemlich ekelhaft. Okay. Ja, das macht richtig ordentlich Schade. So, Truffhund. Das war's schon. 2000 Goldmünze nur dafür, dass ich einen ziemlich einfacher Bossgrad niedergestreckt habe, der echt etwas Panne war. Okay, auf dem Speer hat er rumgekaut, das haben wir auf jeden Fall gesehen. Genau, jetzt geht's nämlich den Elfenbeinspeer. Und ich glaube, den behalte ich auch, weil es macht, denke ich, wenig Sinn, jetzt nochmal das Ding auf halbem Level zu machen. Nee, dann nehmen wir der Elfenbeinspeer fertig ab. Okay. Gerade mal gucken, ob ich hier noch speichern kann. Dürfte der Fall sein. Okay. Das kann ich noch nicht zerschlagen. Ich glaube, dafür habe ich das entsprechende Gerät noch nicht. Gerade mal gucken. Nee, Quatsch. Die Bronze-Axt, die hilft hier herzlich wenig. Und Excalibur bringt auch nichts. Okay, da brauche ich dann die Mittelalter-Axt dafür.
damit ich das knacken kann, damit ich so Barriere durchhauen kann. Und wir kommen mal wieder in den Kanal. Irgendwie war das früher sehr beliebt, habe ich das Gefühl, so Kanäle. Okay, na gut. Ah, das ist wieder unterm Schloss, glaube ich, genau. Aber an der Stelle die ich jetzt sagen, dass ich hier meinen Cut setze. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Secret of Evermore auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen. Ayan Yankee.